Ja, Bub, ja, du aus. Die fressen doch schun. Seid willkommen, Drachenblut. Ysgramor. Unsere Tür war leer, seit Alduin seine Seelenfalle hier aufgestellt hat. Auf Shors Befehl hin haben wir unsere Schwerter weggesteckt und sind nicht in den dunklen Nebel des Tals vorgedrungen. Doch drei erwarten euer Wort, um mit wildem Ungestüm den gefährlichen Feind zu bekämpfen. Gormlaith der Furchtlose, frohen Herzens in die Schlacht ziehend. Hakon der Kühne, unbarmherziger Krieger. Und Felldir der Alte, vorausschauend und grimmig. Du, sag mal, Ysgramor, dir geht aber gut, schun. Da haben sie zwei Ochsen auf dem Grill. Da tanzen die Weiber. Die drei erwarten euer Wort, um mit wildem Ungestüm den gefährlichen Feind zu bekämpfen. Irgendein Winterrufer. Weit seid ihr gereist und habt mancherlei Prüfung auf euch genommen. Meine Anhänger wandeln noch auf dem schwierigen Pfad. Von Sovngardes süßen Freuden. Der Weg der Stimme ist weder breit noch einfach zu beschreiten. Endlich! Jetzt werden wir Alduins Untergang besiegeln. Gormlaith, Goldengriff. Sprecht nur das Wort, und wir werden mit mutigen Herzen Felldir der Alte und voranstürmen, um den Wurm niederzustrecken, Hakon Einauge. wo immer er lauert. Wartet, Kameraden. Lasst uns Rat halten, bevor wir uns blindlings in den Kampf stürzen. Alduins Nebel ist mehr als eine Falle. Seine schattige Düsternis ist sein Schild und sein Mantel. Geil, schau mal das an. Aber wenn wir vier Stimmen vereinen, da kommt er vor wie in Valhalla. Können wir den Nebel wegblasen und ihn zum Kampf zwingen. Felldir spricht weise. Der Weltenfresser, der Feigling, fürchtet euch, Drachenblut. Wir müssen seinen Nebel vertreiben, indem wir unsere Schreie vereinen und dann in verzweifeltem Kampf gegen unsere schwarzgeflügelten Widersacher die Klingen ziehen. Auf in den Kampf, meine Freunde. Jetzt gleich, oder wie? Die Felder werden vom Entspannt euch und lasst die Ja, Drachentöter. Bumm, warte mal. Wollt mich gut mal umschauen. Ihr habt Svaknir befreit, ein wirklich lausiger Dichter, aber ein ehrenhafter Feind, der sich meine Achtung verdient. Leider ist er jetzt im Seelenfallennebel. Lasst Kodlak nicht im Stich. Er hat sich seinen Platz hier hart erkämpft. Verdient es nicht, Alduins unstillbarem Hunger zum Opfer zu fallen. Helft den Helden. Wo sind die Helden hin? Ausseh. Also das Held wollt Pause machen. Ich scheinbar nicht. Hilft nix, da muss der Drachenblut aa nei. Da kommt nicht aus, gell? Wenn man mit drei Helden an der Seite, kann schon mal durch Himmelsrand toben. Am heutigen Tag ruhen Sonne schaut aus, geht du mit, nicht, oder? Besiegt Alduin. Der quatscht lieber blöd daher. Wir können den Widersacher bei diesem Nebel nicht bekämpfen. Wolkenlose Himmel, bringt unsere Schreie zusammen. Die Schreie, welcher Schrei? Den bösartigen Nebel bannen. Aura flüstern. Der Feueratem. Der wolkenlose Himmel, sagt er so. Wir sind bereit, Drachenblut, unseren Zorn zu entfesseln. Ihr seid bereit? Ja und? So anfangen. Alduin ist uns vor langer Zeit entkommen. Heute werden wir unsere Oh, ich glaub, er hat ihm nicht gefallen. Das hat mir gefällt hier, war das gut? Oder war's eher schlecht? Noch einmal! Wir können seine Macht zerbrechen, wenn wir zusammenschreien. Zusammenschreien und? Auf drei, oder wie? Alduin, was sagst du jetzt? Das hat mir Feldir jetzt so gedacht. Seine Stärke denn kein Ende, ist unser Kampf vergebens. Bleib standhaft. Seine Stärke versiegt. Noch einmal und seine Macht ist gebrochen. Seine Macht zerbröckelt. Jetzt keine Atempause. Also, einmal kann ich noch. Bezwinge Alduin. Warte schon, da kommt er erst. Das endlose Warten weicht dem Kampf. Alduins Untergang. Aber hallo. Oder unser. Wo sind sie? Achso, ich muss ja warten, schon gut. Ja, ich sag mal, ich brauch wieder den Drachenfall. Eventuell. Genau, mir wird losgehen. Der fix. Geht schon mal gut los. Also, Bumi, lucken rüber, echt das Luchsen. Weiter Plan. Komm, auf mit Gebrüll. Es könnte allerdings wieder dauern. Der Gegner wickert. Jawohl. Ich glaub, im Nahkampf wag ich mich nicht, gar nicht. Da macht er mich kalt. Aber es war ganz gut, oder? Bin jetzt nicht sterben, oder? Alduin, geh mal da. Jawohl. Bitte sind die mir nicht weggebrochen. Moment. Gute Verschnaufpause. Scheiße, daneben gegangen. Du gehst halt nur nicht rüber. Nicht einmal auf den Schädel scheißt. Der fliegt da rum wie ein Damischer, gell? Scheiße. War Volltreffer. Ein Greiliger. Wenn er die trifft, dann brot er die weg, gell? Sehr fix. Und erwischt. erwischt, oder? Ein glatter Volltreffer. Du wie schaut's aus? Haben wir bessere Pfeile? Schaden 12. Stahlraum, Schaden 20, jawohl. Die macht ein bissel mehr her. Jawohl. Und der Drache fiel vom Himmel zu meinen Füßen. Die wird gepeitscht, schön mit dem Schwanz. Oh, jetzt bin ich ja fällig. Und? Alduin ist gut, oder? Wobei, geht die Welt unter. Du Heiliger! Das war das bittere Ende von Alduin. Von dieser. Tat. Endlich wurde Alduins Untergang besiegelt. Frei ist Sovngarde von seiner grausamen Falle. Du hast doch zugeschaut. Von diesem Kampf wird man in Shors Halle für immer singen. Doch euer Schicksal wird sich nicht hier erfüllen. Wenn ihr eure Tage bis zur Neige gelebt habt, darf ich euch hier von neuem willkommen heißen. Mit froher Freundschaft und euch zum seligen Feiern einladen. Eine Feier mit einer Belohnung haben. Wenn ihr bereit seid, zu den Lebenden zurückzukehren, dann sagt es mir und ich schicke euch zurück. Verweilt nicht zu lange. Warte mal. Einen längeren Aufenthalt eines Bumm, Belohnung. Ich werde auf euch warten, wenn ihr am Ende eures Weges zu Shors Halle zurückkehrt. Die Ehre ist unser, wenn ihr euch wieder zu den Gefährten in Sovngarde gesellt. Können nur wenige mit einer solch großen Tat. Also ich mag ja fast behaupten, da gibt's nicht mehr. Rückkehr nach Himmelsrand. Halle der Tapferkeit? Ja gut, scheiß drauf. Bumm, wir reisen zurück. Zum Heulen hat da nix gegeben. Und der Alduin hat auch nix hinterlassen. Na gut. Dann, Abfahrt. Wenn ihr bereit seid, zu den Lebenden Mehr als bereit. Kehrt jetzt nach Nirn zurück mit diesem reichen Lohn von Shor, meinem Herrn. Ein Schrei, der in der Stunde der Not einen Helden von Sovngarde herbeiruft. Der war der Ruf der Tapferkeit. Oh Gott. Seid mir sauer? Nie wieder. Das ist ein Paarthurnax. War da irgendwas? Mit dem Drachen war da nix mehr, oder? Ja gut, wenn ihr meint. Weet der noch was? Aa nicht, oder? Und die sind jetzt meine Freunde, oder wie? Sag mal, Paarthurnax. Brauchst du mich noch, oder kann ich gehen? Und es kreien die Drachen. Ganz munter. Hier geht er. Aha, nicht dort. Alduin Dilon. Er ist nicht mehr. Der Älteste, der vor allen anderen da war und stets da gewesen ist. Gewiss. Alduin Paarthurnax, ich bereue nix. Ich hätte euch nicht geholfen, wenn ich anderer Meinung gewesen wäre. Ihr habt getan, was notwendig war. Alduin hat sich in seiner Pachlok, der Arroganz seiner Macht, weit vom Weg des rechten Handelns entfernt. Aber ich kann seinen Sturz nicht feiern. Zu Tiras Ach Okmar. Er war einmal mein Bruder. Diese Welt wird nie wieder dieselbe sein. Einst sagtet ihr, ihr würdet nicht an das Schicksal glauben. Vielleicht habt ihr nun eine Vorstellung von den Kräften, die die Vinesetit formen, die Ströme der Zeit. Vielleicht seht ihr die Welt allmählich aus den Augen eines Dovar. Aber ich vergesse mich. Krosis, Solosmit Fadon. Melancholie ist eine Falle, in die ein Dovar nur allzu leicht tappt. Ihr habt soeben einen mächtigen Sieg errungen. Sachrot Krongrach, der für den, der Augen zu sehen hat, durch alle Zeitalter dieser Welt erschallen wird. Genießt euren Triumph, Dovahkiin. Dies war nicht das letzte Mal, dass ihr euer Zeichen auf den Strömen der Zeit hinterlassen habt. Der Paarthurnax. Ein Drache der langen Worte. So, schlecht, ja, oder wie? Jetzt über Keizaal verstreut. Ohne Alduins Herrschaft Oder möchtest du immer noch was? Du gehst grad noch nicht durch. Sie sich vielleicht der Vazen, der Rechtmäßigkeit meines Tuns. Aber ob sie Bei der Paarthurnax. Was haben wir jetzt? Haben wir fertig, du? Dann geh ich. Werden sie es. Lebt wohl, Dovahkiin. Mit der noch was? Aa nicht, oder? Keine Worte mehr? Dann gehen wir. Und wir reisen jetzt. Neloth. Ja, wart mal, da reisen wir nimmer mal. Kann ich vergessen. Oder vielleicht doch. Sehen wir schon. So, zum Pausemachen reisen wir jetzt zur Winterfeste. Oder ins Haus Seeblick. Sagt nur dazu. Das ist gemütlich. Ja, Löwin, gibt ja noch. Die hat die beste Action verpasst. Du, geh Hirsch, möchtest du was? Abmarsch. Im Haus Seeblick. War da net ene? Ja, da is. Es ist mir eine... Raya. Was benötigt ihr, mein Tane? Einrichtung. Wie schaut denn aus? Was geht denn da? Die Leute sagen, Himmelsrand sei einer der gefährlichsten Orte auf Tamriel. Natürlich. Welches Zimmer soll ich ausstatten? Ich glaube, da irren sie sich. Es ist großartig. Sehr gut. Und ich bin stolz, Ich treffe die nötigen Vorkehrungen. Das kleine Haus. Moment, gibt er mir. Natürlich. Welches Zimmer soll ich... Sehr gut. Den Hauptraum. Ich treffe die nötigen Vorkehrungen. Bis zum nächsten Mal. Wie schaut denn aus? Is schon passiert? Waffenständer. Der Rüstungshalter. Etwas Bruchstein. Liegt er, da liegt er. Wer wen braucht, nimmt mit. Meine Einrichtung da. Schaut mir nix aus. Chefin, hol mir Geld immer. Regale. Alchemielabor. Eine Feuerstelle. Ja gut. Da müssen wir das nächste Mal noch basteln. Wo ist der Waffenständer? Da ist er. Und da kann ich jetzt irgendwo dranhängen. Die Schattenkapuze. Rüstung 52. Rüstung 99. Wobei, die verlier ich irgendwann, wenn ich die Masken einsetz. Erhöht die Tragfähigkeit. Welche hab ich? Ich hab die gehabt. Achso, warte mal. Geben. Jetzt dann fort. Und mein Brustpanzer, lass ich mal da. Ja, ist irgendwie elegant. Aber Burm, mit dem Song, jetzt machen wir eine Pause. Okay, Freunde, dann der Song beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.